Sei kein Pukeko! Die Stimme meines Vaters hallt in meinen Ohren, als ich die Inline-Skates anschnalle und den Gehweg entlang blicke, der sich in mein Dorf hinabschlängelt. Knallrot sind die Rollen unter den Schuhen, das sieht schnittig aus. Ich habe geplant, lässig an den beiden vorbeizucruisen und dabei etwas wie »Ach Karen, du bist ja auch da« zu rufen. Der Gehweg vor mir stürzt dem Pazifik entgegen. In unserem Dorf benutzen sie Aufzüge, um zu den Häusern zu kommen. Unsere Wohnungen balancieren halb über dem Abgrund, der sich jäh zum Meer hin öffnet. Hinter den Hügeln, vom Landesinneren her, leuchtet die Stadt herüber, die älteste und erhabenste unseres Landes. Abends strahlen ihre Lichter die Wolken von unten her an. So nah ist sie, dass viele unser Dorf für einen ihrer Vororte halten. Dabei sind wir durch drei Hügelketten von ihr getrennt. Schroffe Wände aus Vulkangestein umgeben den Gehweg, in den ich jetzt einbiege. Die erste Kurve nehme ich souverän. Ich schneide sie sogar, obwohl der Weg dort weniger als einen Meter breit ist. Das sieht bestimmt elegant aus. Schade, dass Karen mich noch nicht sieht. Jetzt nehme ich Fahrt auf. Bald sirren die Rollen unter meinen Füßen wie eine übergroße Libelle. Ich beginne zu schwanken. Aber ich will kein Pukeko sein, kein Kakapo und kein Weka. Diese unförmigen, fluglahmen Vögel, für die unsere Doppelinsel bekannt ist, konnten nur überleben, weil ihnen über Jahrhunderte hinweg keine Raubtiere nachstellten. Wie hätten die Jäger auch hierher gelangen können? Die nächstgelegene größere Landmasse befindet sich 1.500 Kilometer entfernt. Erst im Gefolge der Europäer kamen Hunde und Katzen, Ratten und Frettchen zu uns. Zum Leidwesen unserer Vögel. Woher soll ein Pukeko wissen, wie man sich gegenüber den Neuankömmlingen verhält? Meistens bleibt er wie erstarrt stehen. Auch ich bin, sobald es brenzlig wurde, lange Zeit wie erstarrt stehen geblieben. Jetzt endlich stelle ich mich den Herausforderungen. Rasant nehme ich die zweite und die dritte Kurve. Von weit unten meine ich, Karens Stimme zu hören. Mit jedem weiteren Meter werde ich schneller. Vielleicht hätte ich John noch fragen sollen, wie man mit diesen Dingern eigentlich bremst. In der vierten Kurve liegt ein Kieselstein auf dem Weg. Mein rechtes Bein wird nach außen gezogen. Ich schreie auf und rudere mit den Armen. Kurz darauf fange ich mich wieder und lege mich in die fünfte Kurve. Auch diese meistere ich mit Bravour. Hinter der sechsten Kurve blitzt etwas in der Sonne auf. Das Mosaik eines Pukekos. Eine Sekunde bin ich abgelenkt. Schon beginnen die Skates unter mir zu tanzen. Es ist ein Rhythmus, den ich nicht kenne. Tapsig versuche ich, meine Beine parallel zu halten. Ich schwinge in der Hüfte vor und zurück. Und jetzt sehe ich Rose und Karen, die erwartungsvoll in meine Richtung blicken. Oh je, so nah wollte ich Karen dann doch nicht kommen. Zumindest jetzt noch nicht. Ich wackele inzwischen hektisch mit den Hüften, was äußerst unvorteilhaft aussehen muss. Dabei rolle ich so schnell den Hang hinunter, dass ich die gelegentlichen Büsche auf den Felsen zu meiner Rechten nur noch verschwommen wahrnehme. Ich sehe grau, grün, grau und die Rollen der Inlineskates klingen nicht mehr wie eine Libelle, sondern wie ein wütender Wespenschwarm. Jetzt bin ich da! Aus dem Augenwinkel sehe ich, dass Rose zur Seite springt, dann rase ich wie eine irre Pistolenkugel zwischen den beiden hindurch. Ich blicke in Karens verdutztes Gesicht und merke, dass sie mich erkennt. Was ich ihr sagen wollte, habe ich nicht vergessen. Ich bin nur zu schnell unterwegs, um den ganzen Satz anzubringen. Ach, Karen, gelle ich, dann zieht mein Schrei mit mir fort dem Pazifik entgegen. Ich höre eine Lachsalbe hinter mir und weiß im selben Moment, dass Rose mir diese Geschichte in den kommenden Monaten immer wieder genüsslich auftischen wird. Erst auf der Esplanade, kurz vor dem Ozean, komme ich zum Stehen. Vor mir erhebt sich Tuawera, der Cave Rock, ein poröser Felsen, der wie ein Walgerippe am Strand liegt. Geschafft. Immerhin bin ich ohne Blessuren unten angekommen. Karen wird mich verstehen. Genau wie ich ist sie hier aufgewachsen. Ich habe noch einige Chancen, das weiß ich.
Frodo musste ebenfalls Rückschläge in Kauf nehmen. Ich drücke den Rücken durch. Dann drehe ich mich um, mache Rose und Karen weit oben aus und winke ihnen zu. Vielleicht bilde ich es mir nur ein, doch ich meine, dass sie aufhören zu lachen. Mit ein bisschen Glück findet Karen meinen waghalsigen Stunt am Ende sogar süß und gar nicht nerdig. Und irgendwann werden wir gemeinsam tauchen oder segeln gehen. Es ist ja erst Mitte Januar, der Sommer ist noch lang. Es kann mein Sommer werden und der lange Sommer unseres Landes. Wo kann man Gelegenheiten schließlich besser wahrnehmen als auf unserer Insel? Wo man uns solche halsbrecherischen Aktionen verzeiht, weil wir alle ein bisschen wie Frodo sind. Wo kann man unverblümter auf eine zweite, eine dritte, eine vierte Chance setzen als in meinem kleinen, großen, heißblütigen, V-förmigen Dorf, das beinahe so heißt wie Sommer.